Boah, das kannst du reinschneiden. Mann, das kann... Warte. Was? Oh, dieses Jump Boost, ne, wo die den so hochheben. Eigentlich muss man das mal machen. Ich mach erstmal Double Finger. Aua, Knie. Oh. Was, Junge, dann? Eieiei. Aua. Nein. Digga, wie kann das sein? Oh, ich wollte dir nicht ins Gesicht springen. Das Quietschen, Digga, das ist meine Tür einfach. Bro, so von Milka gesponsert werden. Milka, wenn ihr das hier hört. Ja! Sehr gut. Ja, kleine Flat Session. Oh ja. Wir haben so die Streets Übertrieben. Bahnen. Oh. Ja, da war noch alles Friede, Freude, Eierkuchen. Einen Tag später sah mein Deck so aus. Ja, ist ganz cool. Snap, snap. Gut, Jungs, wieder ins Game.